Okay, Freunde, do sin mer stehn geblieben. Beim Kanal. Und do tun mer die Linie durchstoßen. Alter, wir stoßen, wie wir noch nie gestoßen haben. Verstehe. Do müssen mer durch. Alter, Mann, wie schaut's denn aus? Bei Omaniki? Ja, Kommandant? Ein paar Panzerlein. Kampfbereit. Hier, du. Ihre Befehle? Sofort. Ja, du. Weiß ich nicht. Tun mer Verstärkung? Meistens kriegen mer ja gar nicht. Jawohl. Jawohl. So, die Panzer auf die Eins. Ihre Befehle? Da haben wir die Reparatur. Die Panzerabwehrkanone. Ich tät mir sagen, do stehen drin. Keine Artillerie. Scheiße. LKW hier. Befehle? Wir sind unterwegs. Bumm, hopp, runter. Artilleriestellung bereit. Zu Befehl. So, Vierer. Infanterie bereit. Und der Sauhaufen auf die Vier. Bestätigt. Ihre Befehle? Jo, was, du? Nicht, dass er dumm in der Gegend rumsteht. Infanterie bereit. Mir wird kalt. Alter, dann mach ich gleich mal den da. Kumpel, wie schaut's aus? Feindliche Stellungen. Ja, da sitzen sie bestimmt drin. Was hat er gesagt? Angriff vermeiden auf das Fort. Wahrscheinlich das da. Das heißt, wir bredeln da durch und sausen außen rundum. Im gepflegten Stil. Alles klar. Ich brauche eine neue Aufgabe. Erdkampfflugzeug, sagt er dazu. Wenn ich die mal da drüber schick. Schau mal noch. Drei Stück, geht schon mal. Lieber Gott. Da wird uns einiges geboten. Hier. Ja, Kommandant. Der ist schon da vorne, die dumme Sau. War nicht der Befehl. Komm, bleib mal da. Hier. Komm, die schießen scharf. Wir werden sehen. Batterie hier. Chef, halt die. So, ich vermute mal, die haben eine Artillerie. Die hab ich nicht. Den haben wir schon zerschossen. Kampfbereit. Da flackern sie rum. Bei dem Risiko. Speit hab ich ja. Erstatte Bericht. Kampfbereit. Schon dabei. Freunde, da her. Infanterie erledigt. Alles klar. Erhöhten die Stellungen. Hier. Alter, der ist schon ein bisschen angeschlagen. Komm hinten durch. Infanterie eliminiert. Ihr wollt zerschossen. Panzer hier. Der ist schon angeschlagen. Hier. Warte auf Befehle. In Position. Hup, einfach doch. Aber die schießen von hinten wieder. Nichts. In Position. Alter, versucht nicht. Wir sind dabei. oder? Fliegeralarm, wer kummt denn? Freunde, Rückzug. Oh, lieber Gott, schön, wie sie geschossen haben. Die Artillerie, da hinten. Du, warte mal. Meine Fallschirmjäger, krieg ich die? Dann spring ich da hinten rein. Fliege zurück. Fliege zurück. Alter, der Bomber dreht ab. LKW einsatzbereit. Kumpel, ans Werk. Wir müssen da ein bissel was zusammenflicken. Das sieht gleich wieder wie neu aus. Keine Fallschirmjäger? Scheiße. So weit ich grad hinter den feindlichen Linien gelandet. Warte mal. Verstanden. Den schick ich da rein, dann is er gleich fort. Die Alliierten festhalten. Der Spuk is gleich vorbei. Peters. Die erste Stellung is schon geflogen. Wer geht da? Hier. Ja, Kommandant? Alter, wollen wir speichern? Ja, Kommandant. Und vorwärts Marsch. Gehen wir da hinten durch? Mann, das ist ein Sumpf. Wir werden siegen. Der fährt da spazieren. Sind unterwegs. Aber schaut besser aus. Aber wieso? Wollt ihr auch noch was, oder? Ja gut, wahrscheinlich da drin. Schon dabei. Freunde, feindliche Panzer. Rein. In Position. Gut umgeschlagen. Jawohl, der lümmelt. Bruder, wo wollen wir doch? Wir sind dabei. Wir werden das nicht schaffen. Warte auf Befehle. Ja, Kommandant. Bereit für den Vorstoß. Komm, Rückzug. Nicht so gut. Wir sind dabei. Artillerie bereit. Warte auf Befehle. Der ist voll Tiger. Da ist Bomber. Hab Panzer, wenn ich bitten darf. Aber ich sag mal, so schlecht war das gar nicht. Bissel was haben wir demoliert. Warte auf Befehle. Bestätigt. Fahrer meldet sich zur Stelle. LKW einsatzbereit. Freunde, ans Werk. Panzer hier. Geschütze feuerbereit. Sofort. So, er rangiert rum, der Depp. An die Arbeit. Alles klar. Wir werden das nicht schaffen. Hier. Schon, also, wenn ich so treffe, sind unterwegs. Hey, du, geh. Fliege zurück. An die Arbeit. Wir kriegen das fix wieder hin. Hier. Ja, Mann, mit Nui. Mache ich. Wer hat meinen Tabak geklaut? Ja, Kommandant? Alter, meine Panzer, alle fit. Wir sind dabei. Das heißt, neuer Angriff. Den bring ich durch. Wir werden durchschauen. Schick mir durch, versuch's. Bestätigt. Moment. Sehen wir schon, was passiert. Sollte aufklären. Kampfbereit. Was sagt denn? Von links oben, oder wie? Jetzt nicht mehr, oder? Schon dabei. So, der feindliche Aufklärer ist geflogen. Infanterie bereit. Jawohl, Kommandant. Warte auf Befehle. Alle erwischt. Die Bombe, ha? Kein Problem. Kann man wurscht sein. Alles klar. Ja, weg. Ja, Kommandant. In Position. Ballert, die ballern von links. Die Rotbuben. Sind unterwegs. Alter, Mann, wie schaut da rum aus? Ist, oder? Tiefflieger abgeschlossen. Ja, was denn? Bomber. Hier Startfreigabe. Kumpel, probier's mal. Halt mal drüber. Leiter Bock is. Bei der Herrschaft noch. Hier. Wir reisen ab. Aha. Da hinten. Wir sind jetzt weg hier. Freunde, es scheppert. Kanonen. Wir haben keine Luftabwehr, kann das sein? Seid ihr brav schon, oder? Ja, besser, wir müssen doch grad durchbrechen. Mehr brauch ich gar nicht. Wir sind jetzt weg hier. LKW bereit. Sind unterwegs. Jawohl. Freunde, noch einer. Warte mal, die Artillerie. Bereit. Schon auf dem Weg. Ihre Befehle? Erstatte Bericht. Da warten zwei noch einsatzbereit. Bestätigt. Komm mal doch. Nehmen wir mit. Bereit. Besser, meine Spione. Bestätigt. Bei 200. Erstatte Bericht. Sofort. Komm, angetreten. LKW bereit. Artillerie bereit. Auf, auf, auf. Der Tiefflieger. Schick mal da drüber. Na dann mal los. Ich mein, wenn ich keine Luftabwehr hab. Wobei, ich hab doch eine. Der da hinten, oder? Scheiße. Außenbomben wickert. Voll. Artilleriebesatzung hier. Jawohl. Mach ich. Artilleriestellung bereit. Kann Ziel nicht erreichen. Zu weit weg. Scheiße. Das is Anfänger. Fahrer meldet sich zur Stelle. Artilleriebesatzung hier. Auf nach Hause. Er kriegt rum, schü. Wir brauchen einen LKW. An die Arbeit. Ihre Befehle? Panzer hier. Ihre Befehle? Kommandant? Da, hier vorn, wo steht noch? Ja, Kommandant? Mach ich. Grad ein paar Hausbesetzer. Die haben wir gleich. LKW einsatzbereit. Verstanden. LKW hier. LKW hier. Sofort. Bereit für den Vorstoß. Bumm, prügelt sie raus. Ihre Befehle? Nehmt sie auseinander! So, die Bude brennt. Ja, Kommandant? Haben wir Startfreigabe? Mit der Bombe ans Werk. Neihalten. Kampfbereit. Alles klar. Feuer! Da sind die Bauern, reiß ich ab. Das war ich ganz allein. Wir sind dabei. Nehmt sie auseinander! Bereit! Artillerie, hier doch. Kampfbereit. Alles klar. So, wie schaut's aus? Was haben wir noch? Da hinten. Mehr haben wir nimmer. Erstatte Bericht. Kommandant? Artilleriestellung bereit. Befehle? Wir sind unterwegs. Batterie bereit. Wie schaut's aus? Jetzt aber schnell. Feuer frei. Bereit für den Vorstoß. Wie ist da die Lage? Wird besser, oder? Tät ich sagen. War zwar nicht mein Ziel, gell, aber das hab ich trotzdem ausgeräuchert. Komm schon raus, geht da was? Hier. Aha. Panzer hier. Ja, ja, so los. Jetzt ganz schön niedergemacht. Seid ihr des Wahnsinns? Wir sind dabei. Infanterie eliminiert. Okay, da sind sie drin. Das ist ein Rotwurm. Da sind sie! Geschosse. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Die Meinung geändert? Schon, oder? Wir werden sehen. Freunde, wir kommen. Am besten rückwärts. Ein Profi fährt einfach rückwärts. Ja, warte mal. Bestätigt. Auf nach Hause. Es mangelt an Munition. Fast keine Munition mehr. Keine Munition ist aber schlecht. LKW bereit. Sind unterwegs. Er ist demoliert. Hier. Lad den noch schon, oder? Fahrer meldet sich zur Stelle. Bestätigt. Wir kriegen das fix wieder hin. Pass auf, eine kleine Reparatur für zwischendurch. Ihre Befehle? Sanitäter! Wer? Sanitäter? Ohne Hugschlung? Er hat meinen Tabak geklaut. Verstanden. Hier. Hey, Mann. Du, wart emal, wer is des do? Ein Bomber, des trifft dich gut. Scheiße. Bestätigt. Freunde, in Deckung. Bin ein bissel ungemütlich. Alter. Fahrer meldet sich zur Stelle. Wobei, der Schaden holt sich in Grenzen. LKW hier. Alles klar, melde mich zur Stelle. Wie aussieht's mit der Munition? Mach ich. Jetzt hätt ich gemeint, der bombt mich weg. Vorsicht mit der Munition. Sind unterwegs. Sehr fix. Reparaturen werden gestartet. Aber hurtig. Net unnerbrödelt, ja gut, des kann ma umstelle. Das sieht gleich wieder wie neu aus. Pass auf, Divebomber. Mach ich. Dann was los. Bereit für den Vorstoß. Bereit, wenn du bist. Ja, Kommandant. Tiri do. Wir brechen durch. Schon dabei. Ich sag immer, es kann nimmer viel sei. Außer die Hamperer do. Feuer! Infanterie erledigt! Ja gut, die plärren schon. Entplärren, dann is gleich vorbei. Wir sind dabei. Okay, Mann, was sagst du? Gelangt des schon, oder? Muss gelangen.